dem heiligen Evangelium nach Matthäus. In jener Zeit, als Jesus in das Gebiet von Caesarea Philippi kam, fragte er seine Jünger und sprach: Für wen halten die Menschen den Menschensohn? Sie sagten, die einen für Johannes den Täufer, andere für Elia, wieder andere für Jeremia oder sonst einen Propheten. Da sagte er zu ihnen: Ihr aber, für wen haltet ihr mich? Simon Petrus antwortete und sprach: Du bist der Christus, der Sohn des lebendigen Gottes. Jesus antwortete und sagte zu ihm: Selig bist du, Simon Bar-Jona, denn nicht Fleisch und Blut haben dir das offenbart, sondern mein Vater im Himmel. Ich aber sage dir, du bist Petrus, der Fels, und auf diesen Felsen werde ich meine Kirche bauen, und die Pforten der Unterwelt werden sie nicht überwältigen. Ich werde dir die Schlüssel des Himmelreichs geben. Was du auf Erden binden wirst, das wird im Himmel gebunden sein. Und was du auf Erden lösen wirst, das wird im Himmel gelöst sein. Dann befahl er den Jüngern, niemanden zu sagen, dass er der Christus sei. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Liebe Schwestern und Brüder, der Evangelist Matthäus spricht über das 3. Jahr des öffentlichen Auftretens Jesu. Jesu weiß, dass er seinen Jüngern noch so vieles sagen muss, dass sie so vieles noch nicht verstanden haben, dass er sie vorbereiten muss auf ein Leben und Wirken ohne seine sichtbare Gegenwart. Und wieder spielt der Ort, an dem er zu ihnen spricht, eine ganz besondere Rolle, genau wie am letzten Sonntag. Jesus geht mit seinen Jüngern nach Caesarea Philippi, in eine Stadt ganz im Norden an den Quellflüssen des Jordans, in eine Stadt mit einer langen Geschichte, immer wieder erobert, immer wieder von Fremden beherrscht. Sie heißt Caesarea zu Ehren des römischen Kaisers. Sie heißt Philippi nach einem Erben des Herodes. Vor allem aber ist sie ein jahrhundertealtes Heiligtum, ein Wallfahrtsort, an dem unzählige alte Götter verehrt worden sind. Und hier nun, vor diesem Hintergrund, kommt es zu einer Offenbarung. Nachdem Jesus die Jünger gefragt hat, für wen die Menschen ihn, die Menschensohn, halten, und nachdem sie verschiedene Vermutungen genannt haben, stellt er die entscheidende Frage: Ihr aber, für wen haltet ihr mich? Für wen haltet ihr mich? Liebe Schwestern und Brüder, wir alle wissen, dass Simon Bar-Jona für alle antwortet. Wir alle kennen seine Antwort: Du bist der Christus, der Sohn des lebendigen Gottes. Du bist der Gesalbte. Du bist mehr als alle, an die wir uns erinnern. Du bist der, auf den wir voll Sehnsucht gewartet haben. Und Jesus offenbart sich als der von Gott gesandte Messias. Er ist der Sohn des Vaters im Himmel. Er ist nicht verbunden mit einem der alten Götter,
die in der Stadt verehrt werden. Er verkündet keinen neuen Gott. Er ist der Sohn des einen wahren Gottes, der von Anfang an war und ist. Er ist der Messias. Aber er verbietet seinen Jüngern zu erzählen, dass er der Gesalbte ist. Denn er ist nicht gekommen, um einen Aufstand gegen die Römer zu beginnen. Er ist nicht gekommen, um sich in die Reihe der Befreier einzureihen. Er ist gekommen, um seine Kirche zu bauen. Vor dem Hintergrund von Caesarea Philippi, der Geschichte dieser Stadt und dem Leben in dieser Stadt, wird deutlich, dass das Kommen Jesu menschliche Vorstellungen übersteigt. Denn in ihm hat das Reich Gottes auf Erden seinen Anfang genommen. In ihm hat die Geschichte der Rettung und Erlösung jedes einzelnen Menschen ihren Anfang genommen. Und auch die Worte, die Jesus an Simon Petrus richtet, den Felsen, auf den er seine Kirche bauen wird, sind Worte, die die Vorstellungen der Jünger übersteigen, über die sie haben nachdenken müssen, über die auch wir nachdenken müssen. Jesus sagt nämlich: Du hast mein Vertrauen. Ich werde dir die Schlüssel des Himmelreiches geben. Du wirst die Schlüsselgewalt bekommen. Du wirst öffnen und schließen dürfen, binden und lösen. Liebe Schwestern und Brüder, eigentlich kennen wir alle dieses Evangelium so gut, dass uns oft gar nichts mehr auffällt, dass Jesus die Frage, die er seinen Jüngern stellt, auch an jede und jeden von uns richtet. Du aber, für wen hältst du mich? Du aber, für wen hältst du mich? Das ist die zentrale Frage unseres Lebens. Vielleicht haben Sie auch schon einmal erlebt, dass Sie an der Haustür oder in der Fußgängerzone mit Mitgliedern anderer Kirchen oder vor Zeugen Jehovas gefragt worden sind: Kennen Sie Jesus? Wer ist Jesus für Sie? Ganz gleich, ob Sie antworten wollten oder nicht, hätten Sie spontan antworten können. Du aber, für wen hältst du mich? Der Bischof von Passau hat in einer Predigt gesagt, dass unsere Antwort auf diese Frage darüber entscheidet, ob unser Leben gelingt oder nicht. Christus hat sich durch sein Kommen für uns entschieden. Nehmen wir uns Zeit, darüber nachzudenken, was das bedeutet, wie wichtig seine Liebe und sein Beistand auf unserem Lebensweg für uns sind, wie in unserem Alltag, in unserem Verhalten, im Umgang mit unseren Mitmenschen sichtbar werden kann, dass wir seinen Namen tragen, wie der Glaube an ihn unser Leben verändern kann. Amen. Ich wünsche Ihnen einen schönen Sonntag.